Was ihr wollt mit Lagerfeuergeschichten. Viel Spaß! Vielen Dank, Helge, für diese fantastische Anmoderation. Bitteschön. Was bleibt mir viel zu sagen? Wir sind Impro-Theater, was ihr wollt. Wir begrüßen euch heute Abend auch nochmal hier beim Inside Out. Wie bitte? Gibt's noch Fragen? Sonst würde ich weitermachen. Okay, dann mache ich weiter. Sonst müsst ihr das in der nächsten Pause bequatschen. Also, wir machen Improvisationstheater. Ihr wisst wahrscheinlich alle schon, was das ist. Wir erfinden hier heute Abend Geschichten aus dem Stegreif. Und heute Abend werden wir ein Impro-Lagerfeuer hier auf der Bühne haben. Die drei anderen Jungs sitzen schon ums Feuer rum. Ihr könnt das wahrscheinlich sehen. Da beim Impro-Theater ist es ja immer ganz wichtig, dass man sich so ein bisschen auch vorstellen kann, was auf der Bühne so stattfindet. Wir haben keine Requisiten, auch das müsst ihr euch alles vorstellen, aber das könnt ihr ja alle sicher. Und es qualmt schön, richtig, es ist schön warm, schön mollig und gemütlich. Und was macht man am Lagerfeuer? Natürlich Geschichten erzählen. Und das wollen wir heute Abend für euch tun. Und zwar sollen das nicht irgendwelche Geschichten sein, sondern Gruselgeschichten. Oh ja, ich hoffe, ihr seid bereit, euch zu gruseln. Im Vorfeld würde ich gerne mit euch ein kleines Brainstorming machen, was uns hier gleich inspirieren soll auch. Was verbindet ihr denn alles mit Grusel? Werft doch einfach mal so ein paar Begriffe rein. Tommy! Rasierklinge. Rasierklinge ist zum Beispiel gruselig. Gespenster. Eine kleine Höhle. Eine kleine Höhle. Was ist noch gruselig? Kleine japanische Kinder. Kleine japanische Kinder. Puppen sind gruselig. Deine Mutter. Seine Mutter ist gruselig. Nein, deine Mutter. Was war das da hinten? Ja, Clowns sind gruselig. Entfernung ist auch irgendwie gruselig. Der Joker. Der Joker. Was? Eine Mathe-Klausur ist gruselig. Schleim ist gruselig. Omas hausgemachtes Gelee ist auch manchmal gruselig. Ein Vampir ist gruselig. Ein dunkler Wald. Du musst dich nicht wirklich fürchten, wir machen das nur so zum Wir spielen das nur. Also nicht weglaufen, das ist gar nicht wirklich echt, was hier passiert. Auch wenn sich das gleich wahrscheinlich so anfühlt. Hier war gerade noch was? Götterspeise. Finde ich nicht gruselig. Ein dunkler Wald. Das war was Gruseliges. Okay. Vielleicht bist du allergisch auf Götterspeise. Das könnte... Egal. Also wir machen das. Wir haben jede Menge Informationen von euch bekommen, was ihr gruselig findet. Und das nehmen wir jetzt einfach mal mit. Mal gucken, was wir davon alles verwenden können. Wir wünschen euch jetzt viel Spaß bei unserem Impro-Lagerfeuer. Los geht's! Brennt ja schon ganz gut, ne? Ist arschkalt hier. Wessen Idee war das eigentlich, in einen dunklen Wald zu fahren? Entschuldigung, Helge. Das ist für die Atmosphäre, das gehört dazu. Lagerfeuer in der Stadt macht ja auch keinen Sinn. Witzbold. Willst du Decke haben? Ja, gerne. Hast du noch einen für mich, Martin? Ich habe immer 2 Decken dabei. Sorry, Helge. Danke, Martin. Wie bei Opa. Was war denn mit deinem Opa? Der hat auch mal so eine Decke. Bier? Oh ja, sorry. Will jemand Stockbrot? Nee, wir haben Bier. Jetzt mach's keinen Stress, nur weil du keine Decke gekriegt hast. Du musst ja nicht frieren. Ja, jetzt geht's mir ganz gut. Es gibt übrigens auch Glühbier, nur mal so zur Info. Jetzt lass ihn doch mal erzählen. Ja. Also, mein Opa damals, ne? Ja. Der hat immer, natürlich auch, wenn wir bei ihm waren, der hatte ein Haus im Wald. Also quasi wie hier. Ja, das ist, ehrlich gesagt, das ist auch gar nicht weit weg von hier. Und der hat auch immer Lagerfeuer im Garten gemacht. Mit einer Decke. Nur einmal. Einmal war das alles ganz, ganz seltsam. Und das war so. So, Opa. so jetzt muss ich dir heute mal sagen, wir können heute kein Lagerfeuer machen, so wie sonst immer. Das ist okay, aber lass uns wieder reingehen, mir ist kalt. Nein, es ist
Kalt, weil wir kein Holz mehr haben. Wir können kein Lagerfeuer machen. Wir können auch den Kamin nicht heizen. Du musst Holz hacken gehen. Oh, Opa! Das ist ganz wichtig, dass du das machst. Ja, Ich hab Rheuma. Verstehst du? Ist Ich gut, brauch Opa. das warm. Du kannst mich loslassen, ich hack ja Holz. Geh Holz hacken, bitte. Ich warte hier drin im Schaukelstuhl auf dich, bitte. Ja. Ja, Opa, ich bin gleich wieder da. gut. Ich verlasse mich auf dich. Holzhacken. Allein im Wald. Bei diesem Nebel. Das kann ja wohl nicht wahr sein. Der sieht schon ein bisschen alt und brüchig aus. Den kann ich, glaube ich, nehmen. Na, erstmal die Äste. Und klein machen. Hallo? Ja, wird wohl nicht sein. Ha! Du hast wirklich eine Uhr gehört? Mitten im Wald? Du verarschst Ja. uns doch. Nein! Du verarschst uns Eine doch. Uhr, so eine große. Ach, so ein Schwachsinn. Du gehst in den Wald und hörst eine Uhr. Im Wald? Ja, doch. Hörst du auch eine Uhr jetzt, Rudi? Nein, jetzt höre ich keine Uhr. Das wäre ja auch. Mann. Ja, aber was ist dann passiert? Ja, was dann passiert ist, ich habe den Baum klein gemacht und das Holz eingesammelt in den Korb, ja, und dann habe ich mich wieder auf den Weg zum Haus gemacht. Aber irgendwie habe ich mich wohl verlaufen. Du bist tiefer in den Wald rein? Immer tiefer in den Wald. Oh Mann! Oh Mann! Wenn ich wenigstens die Axt da nicht mehr verloren hätte. Irgendwie habe ich das Gefühl, meine Zeit läuft ab. Ich kann sie sehen. Deine Zeit läuft ab. Ich habe ein Holzscheit. Ich bin ein Baum. Wir sind überall. Und dann bin ich einfach nur gelaufen. Immer weiter. In den Wald rein. Rudi, Und hattest du Marmelade gegessen an dem Tag? Was ist das denn für eine Frage? ja, so eine grüne. Ja, was? Aber das tut jetzt nichts zur Sache. Als bin ich dann über eine Wurzel gestolpert, habe mir aber den Kopf aufgeschlagen. Ach, daher hast du diese Narbe. Ja, dann hätte ich die Narbe. Und als ich wieder aufgewacht bin, bin ich zur nächsten Straße. Ja. Es war eine ganze Woche vergangen. Was? Du verarschst uns. Ach, so ein Schwachsinn. Du hast eine Woche da rumgelegen? Das war in allen Zeitungen. Die haben mich überall gesucht. Du bist da, was? Ja, Blödsinn. Und dein Opa, der war da die ganze Zeit und ist... Der hat mich wieder getroffen und da waren alles, was da war die Axt und ein säuberlich zerkleinerter Korb. Holzscheiben. Ja, ich war dann lange Zeit in Wien. Was ist das? Hast du mir noch nie Ja, erzählt. Jaspers Klinik. Ein guter. Oh. Aber ich muss ein paar Medikamente nehmen, ansonsten ist alles in Ordnung wieder. Jetzt ohne Scheiß? Das ist jetzt ohne Scheiß? Oh Mann, ey. Wenn ihr mir nicht glaubt, das ist nicht meine Schuld. Ich habe ja Angst vor Mathe, ne?
Warum das? Ich habe euch nie erzählt, woher das kommt. Ich wusste gar nicht, dass du Angst vor Mathe hast. Hilfe, Mathe. Es ist keine Prüfungsangst. Ja, komm. Das ist... Ich hatte eine Prüfung. Ich war noch nicht sehr alt. Ich war vielleicht 10, 11 und ich wollte zur Schule gehen und die Prüfung schreiben. Test. Geometrie. Und auf dem Weg zur Schule gehe ich doch immer an diesem Stück Feld entlang, wo der Steinbruch ist. Bei der Mine. Ja. Ja. Das war so. Blöder Winter. Ist immer kalt. Scheiße. Habe ich alles im Ranzen? Stift. Ja, gut. 8 Uhr schaffe ich noch. Okay. Sinus. Komm herein. Komm schon. Wer ist da? Hier bin ich. Komm rein. Jetzt komm schon. Das Hier ist bin doch auch... ich in der Höhle. Ist es da nicht kalt? Ja, komm doch rein. Okay. Die Höhle hier vorne, damit das alles sehen. Ich hab dich beobachtet. Du läufst hier jeden Tag lang. Du gehst hier bestimmt in die Schule. Ja, genau. Da hinter den anderen Häusern, oder? Das bist du doch, oder? Ja, ja. Wie ist dein Name? Helge. Helge! Ja, ziehen Sie bitte nicht. Was ist dein schlimmstes Schulfach? Witzig, natürlich Mathe. Komm runter. Ich will mit dir reden. Deswegen habe ich dich hier reingeholt. Ich habe dir das angesehen, ja. Dass ich Mathe nicht kann? Genau. Ich bin nämlich der Mathe-Zwerg. Du bleibst hier jetzt so lange in meiner Höhle, bis du Mathe kannst. Mein Gott, hey, der Mathe-Zwerg. Willst du auch ein paar von meinen Pillen? Hier, da oben, aber sowas von. Die helfen wirklich. Ey, guck mal, er war eine Woche alleine im Wald und wir kommen für Mathe-Zwerg. Ihr müsst das schon ernst nehmen. Ihr versteht ja nicht, was ich da durchgemacht habe. Ich war da einen ganzen Monat in der Höhle. Helge. Und Schwachsinn. Ich glaubte kein Mensch, echt. Ach nein? Ich erzähle euch, was dann passiert ist. Okay. Das war nämlich so in der Höhle. Wurzel aus 57. 2. Oh, bitte nicht mehr schlagen! Ich verstehe nicht, was mit dir los ist. Ich mag Mathe nicht! Mathe ist doof! Mathe ist dein Freund. Du musst ihm eine Chance geben, dass er dich mag. Darf ich dann wieder raus? Ja! Okay, Mathe ist mein Freund. Ich gebe ihm eine Chance, dass er mich wieder mag. Ich beobachte dich, Helge. Du bist jetzt einen Monat hier. Und du musst ja hier jeden Tag langlaufen. Wenn du mich angelogen hast, dann komme ich wieder zu dir zurück. Okay. Mathe ist mein Freund. Ja, Mathe ist mein Freund. Mathe ist mein Freund. Mathe ist Mathe mein ist Freund. dein Freund. Ja. Da war noch die Prügelstrafe. Ich bin aus der Höhle gekrochen und es war keine Zeit vergangen. Ich bin noch zur Klausur gekommen.
Ich hab bestanden. Ich habe eine 3 gehabt. Leute, das ist eine Narbe hier. Seht ihr das denn nicht? Ja, Da hat mich der Mathezwerg geschlagen. Komm, jetzt nimm du die Decke. Ist ja auch gleich sagen können. Komm nicht mehr mit Bier. so und jetzt Gehst du mal einmal in den angenommen, Wald, ne? warte mal, jetzt mal angenommen, das stimmt so weit. Ja. Und Mathe war dein Freund. Also jetzt Freund. Ja, es ist nicht. Du hast das Männchen angelogen? Also den Mathe-Zwerg? Nein? Nein. Hat er nicht gesagt, der kommt so deutlich, wenn ihn anlegt? Das ist jetzt so albern, ich gehe mal die Zeit für Stockbrot holen. Okay. Bisher habe ich alles bestanden. Morgen ist die letzte Prüfung. Warum habe ich Mathe studiert? Weil es mein Freund ist, ja toll. Oh Mann. Du musst ja jeden Tag Angst gehabt haben, in die Uni zu gehen. Oh ja. Schon ein bisschen. Ich habe Glück gehabt, dass sie nicht die richtigen Fragen gestellt haben. Dann würden die merken, dass ich das nicht kann. Du hast es studiert und kannst es immer noch nicht. Du hast dich ja durchgemogelt? Also ich glaube, du kannst es besser, als du denkst. Das wird sich morgen zeigen. Mann, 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 Helge. Mann, Mann, Mann. Hey, das dürft ihr nicht weiter sagen. Nein, ich sag, oh nein. Das glaubt uns eh keiner. Ich habe eine Narbe davon. Ja, hier hat heute jeder eine Narbe, offenbar. Sag bloß das auch eine, Martin. Ja, jetzt kommt's. Ey, jetzt hör auf. Ich erzähl euch das nicht. Ich Nee. erzähl. Hahaha, die erzähl ich schon mal gar nichts. Naja, Narbe würde ich jetzt nicht direkt sagen. Also bei mir war es so. Bei mir ist was Richtiges passiert. Ihr habt euch doch alle mal gefragt, warum ich mit Lumpi zur Schule gekommen bin, also mein Kuscheltier Lumpi. Ja. Pass auf, Mathe-Zwerg, wir treffen uns nachher. Also, Lumpi. Ja, spuck's ja aus, ich hab's auch gesagt. Ja. Es war so eine Nacht, wo man im Bett liegt und denkt, wann hört das Gewitter auf. Also, wo Regen gegen die Scheibe und Wind heult und nur halt real. Und ich lag im Bett. War kurz ein 10. Geburtstag oder so. Und naja, ich hatte ja immer Lumpi. Also geschenkt bekommen damals. Und der lag in meinem Bett und das war ja quasi mein Freund damals. Und naja, irgendwann merkte ich, dass es da geraschelt hat, wo er lag in der Nacht. Also ich bin aufgewacht und oh Gott. Lumpi. Lumpi. Ich schlaf bei dir, Lumpi, heute Nacht, ja? Ich hab ein bisschen Angst, Lumpi. Lumpi, ich erzähle dir eine Geschichte, okay? Und dann habe ich keine Angst mehr. Also es waren einmal 3 starke Bären.
habe diese Bärengeschichte erzählt. Oh. Wo ist eigentlich Rudi? Weiß ich nicht. Also ich habe diese Bärengeschichte erzählt und auf einmal hat Lumpi mich angefasst. Oh, du bist so scheiße. Am Kopf, Mann! Ein Stofftier hat sich angefasst. Am Kopf. Ja. Und ich habe keine Narbe am Kopf. Oh. Ist ein Stofftier. Dafür kriegt doch keinen Namen. Ich höre dir zu. Soll ich Lumpi mal holen und die hinlegen? Hast du ihn im Auto? Ich habe Lumpi immer dabei. Scheiße. Das macht mir jetzt echt ein bisschen Angst. Nee. Doch. Hier, Lumpi, leg dich doch hin. Lumpi, die glauben uns die Geschichte nicht, Lumpi. Ja, erzähl doch mal weiter, was ist dann passiert? Also, es war so. Lumpi, die 3 Bären, Lumpi, du kennst doch die Bären, sag, dass du die Bären kennst. Jetzt hör doch mal auf, Gewitter. Ich bin immer für dich da. Ich weiß, Lumpi. Ich weiß das, Lumpi. Lumpi, wir müssen machen, dass das Gewitter aufhört. Ohne Scheiß. Er ist an mich rangekommen. Es ist weg! Er ist weg, Mann! Scheiße! Habt ihr denn nicht geguckt, wo sie hingelaufen Ja, ist? verdammt, ich hab dir zugehört! Lumpi! Ich möchte gerne gehen. Aber mein Stockbrot ist noch nicht fertig. Scheiße, mein Stockbrot. Ich erzähl dir Geschichten. Ich gehe jetzt. Ihr könnt ja. Ne. Also. Du glaubst mir doch, oder, Martin? Klar. Helge. Ich bin schon ganz verwirrt. Also, Pass auf. Wir machen einen Deal. Hä? Du glaubst mir, dass Mathe mein Freund ist. oh Mann, ich glaub dir alles jetzt, aber hör mir zu. So wollte ich auch nicht, dass das endet. Was ist mit Lumpi passiert? Also, er rückte an mich ran. Er hat mit mir geredet. Er hat normale Sätze zu mir gesagt. Er? Jetzt echt? Es war so. Lumpi, kannst du machen, dass das Gewitter aufhört und mein Bein los? Ich bin immer für dich da. Lumpi. Sohnemann, schläfst du schon? Papa, Ja! Okay. Papa, Kannst du mir noch heiße Milch und Honig holen? nein, keine heiße Milch. Einmal heiße Milch, kommt sofort. Du magst doch heiße Milch. Lumpi? Willst du eine Umarmung? Natürlich willst du eine Umarmung. Das Gewitter kann dir nichts tun. Papa? Ja. Papa, komm rein, Lumpi hat Hier ist deine Milch, Sohnemann. Oh, hast du mit Lumpi gespielt? Wie schön. Weißt du, Lumpi hat früher meiner Großmutter gehört. Die mit den Zeitungsartikeln, ja. Ich muss immer an sie denken, wenn ich ihn sehe. Das war doch ein Unfall, oder? Klar. Oma. Gute Nacht, Sohnemann.
Ich habe Lumpi genommen, in den Schrank gesperrt. Ich habe den abgeschlossen, den Schrank. Okay. Am nächsten Morgen war er weg. So wie jetzt? Er ist dann immer wieder gekommen und hat gesagt, wenn ich nicht mit ihm kuschel und wenn ich ihn nicht mit hin und her trage, dann wird mir auch ein Unfall passieren. Lumpi ist immer für dich da. Warum guckst du so? Hast du das nicht gehört? Den Donner? Martin? Ist alles okay? Ich geh mal gucken, wo die anderen sind. Nee, du bleibst bitte. Ruhig, Helge. Also was ist denn? Also seit dem Tag ist nichts mehr passiert. Und Lumpi ist jetzt verschwunden. Gut, das ist ein bisschen komisch, aber vielleicht ist er hier vorbeigekommen und hat gedacht, die unterhalten sich gerade, ich klau mal die Figur. Wäre doch möglich. Boah, du bist so ein Schisser! Möchtest du eine Umarmung? Dem kleinen Ausflug in die Psyche unserer Impro-Theaterleute möchte ich noch anmerken, dass nächste Woche der Oldenburger Impro Cup ist. Wann genau? Sonnabend. Sehr gut. Da lohnt es sich auf jeden Fall hinzugehen, da sind alle unsere Impro-Gruppen vertreten, aber ich glaube, der ist auch schon so gut wie ausverkauft. Naja, ansonsten Karten reservieren. So, jetzt 10 Minuten Pause, danach geht's weiter mit Musik und jetzt schnell Bier trinken. Hopp, hopp.